Ich dachte an Sie den ganzen Tag von Heinrich Heine, gelesen für LibriVox.org Ich dachte an Sie den ganzen Tag und dachte an Sie die halbe Nacht. Und als ich fest im Schlafe lag, hat mich ein Traum zu ihr gebracht. Sie blüht wie eine junge Rose und sitzt so ruhig, still beglückt. Ein Rahmen ruht auf ihrem Schoß, worauf sie weiße Lämmchen steckt. Sie schaut so sanft, begreift es nicht, warum ich traurig vor ihr stehe. Was ist so blass dein Angesicht? Heinrich, sag mir's, wo tut's dir weh? Sie schaut so sanft und staunt, dass ich stillweinend ihr ins Auge sehe. Was weinest du so bitterlich? Heinrich, sag mir's, wer tut dir weh? Sie schaut mich an mit milder Ruh, ich aber fast vor Schmerz vergehe. Wer weh mir tat, mein Lieb, bist du. Und in der Brust, da sitzt das Weh. Da steht sie auf und legt die Hand mir auf die Brust, ganz feierlich. Und plötzlich all mein Weh verschwand. Und heitern sind's, erwarte ich. Ende von Ich dachte an Sie den ganzen Tag. Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Rebecca Brownert-Plunkett.